Der Zauberlehrling von Johann Wolfgang Goethe Ein Trittfilm der Klasse 7a Viel Spaß! Hat der alte Hexenmeister sich noch einmal wegbegeben? Und nun sollen seine Geister auch nach meinem Willen leben. Seine Worte und Werke merke ich und den Brauch und mit Geisterstärke tue ich Wunder auch. Walle, walle, manche Strecke, das zum Zwecke Wasser fließe. Und mit reichenvollen Schwalle zu dem Bade sich ergieße. Und nun komm, du alter Besen, nimm die schlechten Lumpenwille. Bist schon lange Knecht gewesen, nun erfülle meinen Willen. Auf zwei Beinen stehe. Oben sei ein Kopf, eile nun und gehe mit dem Wassertopf. Walle, walle, manche Strecke, das zum Zwecke Wasser fließe. Und mit reichenvollen Schwalle zu dem Bade sich ergieße. Seht, er läuft zum Ufer nieder. Wahrlich ist schon an dem Flusse und mit Blitzeschnelle wieder ist er hier, mit raschem Gusse. Schon zum Zweiten Male, wie das Becken schwillt, wie sich jede Schale voll mit Wasser füllt. Stehe, stehe, denn wir haben deiner Gaben voll gemessen. Ach, ich merke es, wehe, wehe, hab ich doch das Wort vergessen. Ach, das Wort braucht vom Ende, er das wird, was er gewesen. Ach, er läuft und bringt bei Hände, wärst du doch der alte Wesen. Immer neue Flüsse bringt er schnell herein, ach, und hundert Flüsse setzen auf mich ein. Nein, nicht länger kann ich's lassen, will ihn fassen. Das ist Tücke, ach, nun wird mir immer bänger, welche Miene, welche Blicke. Oh, du Ausgeburt der Hölle, soll das ganze Haus ersaufen? Sehe ich über jede Schwelle doch schon Wasserströme laufen. Ein verruchter Besen, der nicht hören will. Stock, der du gewesen, steht auch wieder still. Willst am Ende gar nicht lassen, will dich fassen, will dich halten. Und das alte Holz bei Hände mit dem scharfen Beile spalten. Seht, da kommt der Schleppen wieder, wie ich mich nun auf dich werfe. Gleich, oh Kobold, liegst du nieder, krachend trifft die glatte Schärfe. Wahrlich brav getroffen, seht, er ist in zwei, und nun kann ich hoffen. Und ich atme frei, wehe, wehe, beide Zeile. Stehen in Eile schon als Knechte völlig fertig in die Höhe. Helf mir, ach, ihr hohen Mächte. Und sie laufen nass und nässer, rürzen im Saal und auf den Stufen. Welch entsetzliches Gewässer, Herr und Meister. Hör mich rufen, ach, da kommt der Meister. Herr, die Not ist groß, die ich rief die Geister. Werde ich nun nicht los. In die Ecke gewesen, Besen, sei es gewesen. Und als Geister ruft euch nur zu seinem Zwecke, erst hervor der alte Meister. Entschuldigung. Untertitelung des ZDF, 2020